Kleiner Kälbchen-Frechdachs. Zu niedlich. Hat sich da an der Hecke geschubbert. Der ist sportlich drauf, das muss man ja mal sagen. Ich auch, ne? Ich bin hier am Joggen und habe jetzt hier mal einen kleinen Stopp eingelegt bei dieser wunderschönen Kuhwiese im Nachbardorf und wünsche allen einen schönen Abend. Und Kälbchen, nicht jetzt nochmal Quatsch machen, sonst wird der Bauer nachher böse. Immer unterm Zaun durch. Gute Nacht.